Wie ihr unschwer erkennen könnt, befinden wir uns jetzt im Inneren des Fahrzeugs, im Schlafgemach des Challenger 337, und die Ingenieure haben hier irgendetwas angebaut. Das macht eigentlich aus unserer Sicht keinen Sinn, außer dass die Vorhangstangen hier verkleidet sind, dass man die nicht so sieht. Die Idee ist jetzt, dass man hier diese Designelemente durch Tablare ersetzt. Wir waren diesbezüglich in diversen Baumärkten und haben uns dort umgeschaut, was es so für Materialien gibt. Leider wäre der Aufwand mit den Mitteln, die wir zur Verfügung haben, einfach zu groß. Als wir dann rein zufällig in einem gut sortierten Möbelhaus waren, entdeckten wir Tablare, die perfekt für diesen Umbau geeignet sind. Und die zeige ich euch jetzt mal. Wie ihr unschwer erkennen könnt, befinden wir uns in der Küche dieses Fahrzeugs. Ich habe jetzt das bestehende Tablar abgeschraubt und das Zwischenmaß zwischen den beiden Möbeln beträgt 91,4 cm und das wollen wir jetzt mal einzeichnen hier und dann dementsprechend einkürzen. Mal schauen, ob das klappt. Ich denke, auf diesen Möbeln, auf der Küchenkombination ist es am stabilsten. Der Tisch hier würde sich weniger dazu eignen. So, ich habe jetzt das Stück hier abgesägt. Viele von euch werden sich jetzt fragen, warum sägt der Mann mit einem Metallsägeblatt? Ja, das ist ganz einfach. Erstens habe ich keine andere Säge dabei und zweitens, der Schnitt wird sehr fein und sehr gerade. Durch diese Methode reißt die Folie hier nicht ein und ich habe ja Zeit. Jetzt schauen wir mal, ob ich richtig gemessen habe und das Teil auch reinpasst. So, jetzt sind wir wieder auf der Baustelle. Ihr müsst mal den Schnitt hier ansehen. Sehr, sehr gerade und winklig und sehr, sehr fein. Jetzt könnte man hier noch mit schwarzer Farbe die vordere Kante hier etwas anmalen, damit man gar nichts mehr sieht. Aber das wäre ja zu viel des Guten. So, nun probieren wir mal, ob das Teil hier reinpasst oder ob der alte Mann sich vermessen hat. Ja. Das ist ja eh fest und hier kann man auch wunderbar die Klappe aufmachen. Die Frage ist jetzt, machen wir das so hin oder machen wir das so hin? Wäre ja auch noch eine Möglichkeit. Oder machen wir das so hin? Das wäre selbstverständlich auch noch eine Möglichkeit. Hier wird dann die Vorhangstange wieder montiert. Ich denke etwa auf dieser Höhe oder doch auf dieser Höhe, denn mit Vorhang sieht es doch schon ganz anders aus. Ich hätte gerne so etwa auf dieser Höhe montiert, aber das sind ja die doofen Halterungen der Markise und deswegen geht das nicht. Ich denke, ich werde das so montieren. Tipptopp. Ich werde das jetzt mal montieren und ihr seht dann das Endergebnis. So, das Projekt ist jetzt fertig. Ich habe jetzt beide Seiten zugeschnitten und montiert. Das ist meine Seite. Das Problem ist ja, dass hier die beiden Verankerungen von der Markise sind. Die sind sehr, sehr hässlich, aber ließ sich vermutlich nicht anders lösen. Und das ist die andere Seite. Ich zeige das mal. Man könnte jetzt zum Beispiel noch ein LED-Band montieren und installieren. Hier sieht man noch die Schraubenlöcher vom alten Tablar, vom alten Sims.
Ich habe hier mal so eine Leselampe. Da könnte man doch mit einem LED-Band inliegend eine sehr angenehme, stimmungsvolle Beleuchtung schaffen. Den Strom dazu würde ich von der bestehenden Beleuchtung hier abklemmen und ja, wer weiß, vielleicht wäre das noch ein Projekt. So, alles sauber gemacht mit dem Mike Dyson und jetzt gehen wir ein Käffchen trinken.